Heute machen wir einen Aufsatz über Mezzumix. Mezzumix, das Beste aus zwei Welten, Mezzumix. Am besten davon Savashti Lai. Und dann holen die sich einen Runde auf Mezzumix. Und dann rappen die nur Reime auf Mezzumix. Und Mezzumix, du bist braun mit Kohlensäure, aber auch mit Fanta. Ah, Sprite ist auch drin. Digga, so Deutschrap. Mezzumix, das Beste aus zwei Welten.